Zwei Pfeile. Dann kann ich auch nie hinterher. Dann haben wir so einen blöden Dodo gesehen. Brauche ich auch nicht unbedingt gerade am Arsch. Jetzt im Gift. Jetzt nicht Slimes. Schade, geben die keine Slimeballs, ganz ehrlich. Ich würde gerne mal so etwas mit Pistons und so machen, aber ich habe einfach zu wenig Slimeballs und noch keine Zeit, um ein Slime fallen machen und so. Und mit denen könnte man so Gummizellen oder so machen. So oben und unten, überall alles voll und dann macht's. Das mache ich mal. Da kommt man einfach nicht mehr raus wahrscheinlich. Hey, aber ich will es auch nicht und mich nicht verirren. Ja gut, verirren. Was ist das gewesen? Ah, Dodos. Weisse. Ich sehe es aber nur im Augenwinkel, so sehe ich es nicht mehr. Was sind das, die Grünen? Keine Ahnung. Auf jeden Fall schiesst wieder jemand auf mich mit so Zeug. Ich will noch ein bisschen. Ja, das will ich. Und ich habe natürlich wieder keinen Steinpickel dabei. Das ist so normal. Ich stelle einfach überall so Kisten her. Scheißegal, irgendwann kann ich es wieder brauchen. Denke ich mal. Sonst mache ich halt wieder eine neue. Wieso mache ich eigentlich immer die Holzdinger zuerst? Sag mal, bin ich ein Mongo? Ja, bin ein Mongo. Jetzt habe ich vier. Einen habe ich, aber ich will schon zwei oder drei von diesen Pickeln, weil nochmal verrecken bei diesem scheiß Vieh. Brauche ich nicht. Brauche ich also wirklich echt nicht. Hä? Hä? Bist du jetzt? Nein, ist nur der gewesen, hä? Ja, du dort oben. Dort auch nicht. Okay. Sind mir böse, wenn ich auf Peaceful umschalte und den Gang rasch mit dem Schwert runtermetzeln, sonst komme ich nie her. Es ist ja so genug schwer. Aha, gut. Das letzte Mal ist eben nicht verschwunden. Gut, einfach, dass ich endlich den Boss kann legen. Ich will wissen, ob es eine Belohnung gibt und was es als Belohnung gibt und ob sich ein neuer Raum öffnet oder. Weil man hat ja gesehen, es ist auf einmal zugegangen, der Raum, also wird es wahrscheinlich noch mehr so Mechaniken irgendwie haben. Und das wäre echt geil, wenn das so würde weitergehen, so Raum für Raum und dann. Ja, wie halt so ich mir einen Dungeon vorstelle, wenn man das hat, dann kommt man dort weiter. Und ich habe ja die Achievements gesehen, es gibt einen Goldboss, es gibt einen Bronzeboss. Mich nimmt wunder, welchen Boss habe ich jetzt dort abgepöbelt. Welcher Boss, den ich abgepöbelt habe, hat mich zweimal besiegt jetzt. Ja, das sind alles Fragen, die mich wundern. Hey, ich schaffe es. Ah, das war echt ein funky freshes Viech gewesen. Jetzt wäre es noch toll, wenn ich ein bisschen Wolken würde finden. Weil ich jump jetzt nochmal runter. Mit dem einen Fallschirm, den ich habe. Weil ich habe mich sowieso verlaufen und so komme ich immer gerade wieder beim Portal raus. Gehe auf in die Hütte. Mache mir meine Waffen parat. Lade alles ab, was ich nicht brauche. Hole zuerst noch Pilze in meinem anderen Gebiet, also im alten Real-Gebiet. Und dann hoffe ich, kann es dem an den Kragen gehen, weil sonst wüsste ich nicht, was ich noch könnte machen, außer bessere Waffen oder. Weil anscheinend funktioniert ja nur Pickel. Nein! Ich nicht wollen. Da wollte ich hin tun. Wolken, Wolken. Ah, und dort ist der Eingang zum Dungeon, he? Und das geht etwa gleich schnell so. Hm? Ja, es sollte eigentlich lange kommen. Dodo ist da. Dodo haben alle Spaß. Dodo ist da. Irgend so ist das Lied gegangen. Wer kennt nicht noch den Dodo? So eine Serie gsi. Ich hätte so Lust, einfach wieder reingehen und den runtertatschen, aber es geht einfach nicht. Ich muss mich vorbereiten. Ja, aber das ist wirklich ein anderer, oder? Das ist nicht der Grüne. Kannst du auch Gift schiessen? Den sehe ich eben nicht richtig. Ich glaube, das ist so ein grüner Siech. Ist das echt einer, wo man kann das Gift wegnehmen kann? Wahrscheinlich bräuchte ich einfach da so einen Kessel oder so. Nein, bleib da. Geh nicht runter. Nur Federn. Eben so wie mit einer Kuh, wo man kann Milch wegnehmen kann, kann man vielleicht von dem Gift wegnehmen oder so. Das sieht schon geil aus, hä? Damn, son. Also eben, Andi VB, nochmal herzlichen Dank für die geile Tipp. Bin begeistert. Dort unten habe ich, glaub, etwas gesehen. Ah, ich glaube, ich habe es falsch gesehen. Nein, schau, dort hat es etwas. Wie komme ich jetzt dorthin, ohne dass es gefährlich wird, dass ich so runterrutsche? Nein, das ist der Glas, den will ich eigentlich behalten. Nein! Gopferdammi! Wo lande ich jetzt wieder? Ist eben nämlich immer ein bisschen an einem anderen Ort. Und jetzt habe ich keinen Kompass. Nein, ich habe keinen Kompass! Ah! Aber was macht das Portal da? Wo bin ich? Ach du Scheiße. Ich gehe jetzt einfach mal zurück und hoffe, dass ich wieder in meinem Portal rauskomme. Ah, ja, es gibt doch noch ein bisschen mehr Komplikationen. Nein. Ein wildfremdes Portal, das ich nicht gemacht habe. Ja, fick dich. Okay, ich kann halt wieder zurück. Und versuchen, mein Zuhause zu finden. Ich hab kein... Mal, ich hab doch wieder aufgesammelt. Mal, ich hab wieder aufgesammelt. Nein, ich hab nicht wieder aufgesammelt, er ist nicht dabei gewesen. Also, ich frage mal die Kühe. Hey Kuh. Wo geht's da heim? Ja. Bin ich auf dem richtigen Weg, sagst du. Und du? Du sagst falscher Weg. Und du? Was, dir ist es egal, ob ich heimkomme oder nicht. Das geht ja voll nicht. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Vor allem, wieso hat's jetzt dort einfach ein fremdes Portal? Super. Nein. Funktioniert der eigentlich auch da unten? Tatsächlich. Ja, Logo, wie kann ich sonst vom Himmel runterfallen? Ja, ich suche jetzt mal noch ein bisschen weiter. Pff. Ich hab keine Ahnung, wo ich bin. Also ich werde mich jetzt daran denken, dass ich jedes Mal einen Kompass mitnehme. Ich versuche jetzt so mit grösseren Kreisbewegungen irgendetwas Bekanntes zu sehen oder zumindest eine Fackel oder irgend sowas. Jetzt wird es wahrscheinlich auch wieder bald dunkel und das wird ja grauenhaft, ich sag's so. Ja, das wird grauenhaft schlimm. Ja, ich suche jetzt noch ein bisschen weiter und wenn es dann wirklich zu lang geht, dann gehe ich halt offscreen das machen. Recht deprimierend, muss ich auch so sagen. Sonst muss man halt. Yeah! Eine Fackel, eine Fackel! Okay. Yes! Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wir sind wieder da. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Ich habe zu wenig Eisen für einen Kompass. Gut, dann muss der Boss jetzt einfach warten. Es tut mir ja leid, es schießt mich auch an. Aber ich muss halt jetzt zuerst wieder Eisen haben. Ja, so leid es mir tut. Ein Scheissdreck nach dem anderen, so kann man es sagen. Passiert mir jetzt gerade wieder heute. Aber irgendwie stresst es mich das mal nicht. Das letzte Mal hat es mich tierisch gestresst, wie ihr gemerkt habt. Jetzt ist es mir gerade egal, weil. Warum ist es mir egal? Ich freue mich einfach, zum den Boss zu legen und da. Es ist mal etwas Schwieriges, weißt du, so ein Gegner, es ist mal richtig hart und man muss sich vorbereiten und. Also ich habe einfach Freude daran, vor allem eben. Rollenspiele bestehen ja vor allem aus Vorbereitung. Das ist das Geilste, nicht der eigentliche Kampf, sondern der Weg zum Ziel, der Weg zum Kampf. Wenn ihr wisst, was ich meine. Wenn ihr nicht wisst, was ich meine, wisst ihr nicht, was Rollenspiele sind. Ja. Nein, es läuft ja alles auf den letzten Kampf aus und so. Und das Geilste ist ja, dass man da kann die Ausrüstung sammeln und Levels abmachen. Da gibt es leider noch keine Levels, aber ich kann mir vorstellen, das gibt es dann sicher noch. Wer weiß, so ein bisschen Oblivion-mäßig, dass halt je höher der Level ist, desto mehr und desto gemeinere Tiere kommen. Wer weiß. Fackeln habe ich wieder keine dabei. Ja, die mache ich dann durch. Nein! Ah, typisch, hä? Typisch. Ja, da ist ja schon ein Zombie. Du, Federn kann ich auch brauchen, bin ich auch nicht abgeneigt. So. Ah, ein paar Fackeln wollte ich ja gerade noch machen. So. Ich kann es kaum erwarten, den Boss runterzutöffeln. Ich brauche zuerst einen Kompass, weil eben so verirren ist mir jetzt recht eingefahren, wenn ich alles einfach nicht mehr gefunden hätte. Das, ja, fände ich dann nicht so toll. Verständlich, oder? Da bin ich nämlich am Soundtest machen da hinten, das weiss ich noch.